Ja, alles klar. Also, heute beginnen wir auch natürlich mit einem wunderschönen Thema. Also normalerweise, wir haben eigentlich immer in der Kindheit gehört über solche Märchen oder Fabel und unterschiedliche Geschichten. Natürlich, das ist nicht neu für uns. Und in Deutschland ist das sehr, sehr bekannt. Und da, wenn wir also Deutsch lernen, dann können wir auch mit Hilfe diesen kleinen, also moralischen Geschichten so viel lernen. Diese Märchen sind normalerweise sehr, sehr wichtig für Kinder. Sie haben dann auch solche Vorstellungen, also man liest über die übernatürlichen Kräfte, ja, und es gibt einige bestimmte Merkmale, die wir auch also so dann genießen. Und Sie können auch vielleicht irgendwelche solche Geschichten erzählen heute, wenn Sie Zeit und Lust haben. Ja, aber wir beginnen Anfang. Okay, wer beginnt bitte? Gerade. Ich möchte anfangen. Ja, kann ich. Guten Morgen. Bitte schon. Guten Morgen alle. Heute diskutieren wir über das Thema Märchenwelt. So Märchen, sobald ich habe dieses Name gehört, ich war sehr, sehr neugierig und begeistert. Als ich ein Kind war, ich sehe so viele Märchenfilme, ich lese so viele Märchenbuch und mein Lieblingsmärchenfilm ist Harry Potter. Als ich ein Kind war, ich sehe so, es gibt so viele Karikaturen auch, dass ich dachte, das ist eine Wahrheit. Zum Beispiel Doraemon ist auch eine Wahrheit. Shinchan, ich denke, dass Shinchan ist mein Bruder und Pokémon auch. So, ja. Als Kind, ich war sehr, sehr begeistert und jetzt ich bin eine Karikatur oder eine Märchenwelt oder Märchenfilme-Fan. Ich bin ein sehr super Fan und es braucht so viele Vorstellungskraft. Es ist nicht sehr einfach zu erschaffen, aber es braucht so viele Vorstellungskraft. Genau, richtig. Also, wenn man über Märchenwelt spricht, dann spricht man vielleicht indirekt auch über Mädchenwelt. Also in Märchen gibt es also normalerweise Mädchen und sie haben auch, sie sind normale Mädchen, aber dann sie haben auch andere Kräfte. Ja. Sie bekommen immer Hilfe von jemandem, zum Beispiel eine Hexe kommt da und etwas Magisches geschieht. Und normalerweise... In Doraemon, Nobita ist eine Schlange und eine dumme und böse Kind. Und Doraemon hilft Nobita sehr und es gibt so viele Geräte. So er ist wie supernatural. Ja. Richtig. Sie haben recht. Und diese Kinder hören diese Erzählungen so gerne, weil da immer etwas anderes ist, etwas Wunderbares. Also goldene Haare, Prinzessin, Prinz kommt da und man hat solche Kräfte. Es gibt auch manchmal Schloss, fast immer. Es gibt Schloss. Also das ist alles so gut und fantasievoll verbunden, ne? Ja. Genau. Ich möchte sagen, Ja, bitte, gerne. meisten Kinder lieben Märchen in ihrer Kindheit zuschauen. Schöne Bilder, Kleider, Musik, Menschen oder sind die Bilder, die Märchen richtig präsentieren. Als ich Kind war, habe ich Disney-Filme und Serien sehr geliebt. Nicht nur sind die Märchen sehr interessant und schön, sondern auch helfen die Kinder, neue Dinge zu lernen. Sehen viele Märchen und auch Kanäle zur Verfügung, die Welt der verschiedenen Sachen lernen. So, Märchen helfen auch die Kinder, ihre Sprache zu verbessern.
Genau. Und diese, also Märchen, am Anfang in Märchen sind viele Mädchen ganz normal und sie sind vielleicht allein und sie haben Beziehungen mit einer Familie, eigener Familie vielleicht nicht so gut. Sie, die Orte sind auch dann also anders, weit weg von der Stadt, also von der Stadt oder so, vielleicht im Wald oder das Mädchen ist allein und dann geschieht etwas. Niemand beobachtet das, ja? Und es gibt dann Sauberei und die anderen können das nicht beobachten. Das geschieht, also im Wald oder irgendwo. Das ist auch interessant. Und wir haben nicht eigentlichen Namen. Wir sagen einfach, es war einmal, ein Mädchen war da oder sowas. Also genaue Namen, genaue Orte fehlen immer. Und auch die Zeit fehlt. Man kann nicht sagen, dass im 2. Jahrhundert oder sowas. Das ist auch so interessant. Noch jemand will weitermachen, bitte? Rajan ist auch da heute. Herzlich willkommen, Rajan. Lass mich gerne hören heute. Okay, ja, warum nicht? Nisha, bitte. Märchenarbeiten sind Fluss von realistischer Welt für Kinder. Die heißen eine Fantasy-Welt. Und ich denke, Mädchen lieben Märchen mehr im Vergleich zum Jugend. Das ist meine Meinung. Ich denke, Und meiner Meinung nach in Indien gibt es nicht vielleicht so viele Märchen wie in Deutschland. In Deutschland so viele Märchen gibt es da, zum Beispiel Cinderella, also Hansel und Gretel, Frau Jole. Es gibt so viele. Bei uns gibt es vielleicht nicht, oder? Haben Sie irgendwelche, zum Beispiel wenn Sie sagen, dann sprechen Sie vielleicht über Vikram Betal oder nur einige. Oder vielleicht habe ich nicht richtige Ahnung. Es gibt so weniger Märchen in Indien. Okay, Sie denken auch so. Aha, Ja. vielleicht. Disney ist auch Amerika. Ich denke, ich habe keine Ahnung. Ja, es ist von Amerika. Also normalerweise, wenn wir auch in der Kindheit solche Märchen, Geschichte haben wir viel von unseren also Großeltern oder so was gehört, von anderen auch. Aber in diese Märchen weiß ich nicht. Also Freunde, ich würde dann auch ein bisschen hier also erklären. Wir haben viele Geschichten gehört, aber dann diese Geschichten werden in unterschiedlichen Kategorien auch also getrennt. Zum Beispiel es gibt Myths, es gibt Fabeln, es gibt Legenden und Märchen. Diese alle gelten als Arten von Geschichten, kann man sagen, obwohl es sich um alle Arten von Geschichten handelt. Aber weisen sie also einige wesentliche Unterschiede auf. Zum Beispiel ein Mythos, wenn wir sagen ein Myth, das ist eine traditionelle Geschichte, die verwendet wird, um einen Glauben zu erklären. Zum Beispiel man erklärt in Mythos über die Welt. Wie existiert die Welt? Wer hat das geschaffen? Wir sagen das in Indien, in Hinduismus sagen wir, also Gott Shiva, Brahma, Vishnu, sie haben bestimmte Rolle. Und Brahma ist Schöpfer, ja? Brahma ist ja Schöpfer. Und Vishnu ist Anhalter der Welt. Und wenn es um Zerstörung gibt, dafür ist Shiva zuständig. Also diese Mythen erklären, wie die Welt existiert hat. Sie erklären Gründe. Und dann sagen sie auch über zum Beispiel andere Götter, welcher Gott ist wofür zuständig. Für Feuer haben wir einen bestimmten Gott. Für Wasser haben wir einen bestimmten Gott. Also wir denken, im Hinduismus ist das so. Und dann sprechen wir über Legende. Also Legende und Märchen sind auch anders. Wenn wir über Legende sprechen, dann sprechen wir also über Geschichte, über Menschen normalerweise oder Orte vielleicht auch.
diese Geschichte haben wir also Generation über Generation gehört und dann wir glauben, etwas so existierte. Fakten gibt es da immer, aber ein bisschen übertrieben. Nicht immer. Zum Beispiel, jemand kann sagen, dass ja, einige Freunde von Rajasthan können vielleicht andere auch Meinung haben. Zum Beispiel, wir sprechen über Chetak oder wir sprechen über Pratap oder wir sprechen über Birbal. Vielleicht das wäre dann ein Legend. Meiner Meinung nach, ich bin auch nicht sicher, vielleicht andere Meinungen können wir auch gerne hören. Wir sprechen über diese Menschen, sie existierten, aber wenn wir diese Geschichte hören, dann etwas übertrieben. Etwas wird übertrieben. Also dann Myths und Legenden und dann Märchen. Heute sprechen wir eigentlich über Märchen. In Märchen gibt es immer etwas Magisches, etwas also Übernatürliches und Kräfte. In Märchen können auch Tiere sprechen. Das ist normalerweise nicht möglich. Tiere sprechen nicht. Aber in Märchen, diese Pflanzen sprechen, Bäume sprechen, Vögel sprechen. Also das ist dann ganz anders. Und Kinder hören solche Märchen so gerne, natürlich. Und es gibt auch dann Fabel. Wenn wir über Fabel sagen, da gibt es eine Lektion. Wir lesen diese Geschichten und immer gibt es eine Lehre. Wir lernen etwas am Ende, etwas Moralisches vielleicht, sowas. Also es gibt Unterschied zwischen dieser Fabel, Märchen, Legende und Mythen. Okay, ja, wer ist jetzt dran? Inzwischen sind auch einige andere Freunde da. Wer will weiter? Muskan? Hallo Muskan, Rishabh ist auch da. Ja, bitte. Muskan macht weiter. Ja. Der Begriff Märchen ist jedoch recht ungenau, schon weil es einen ähnlichen Begriff, der eine ganz bestimmte Art von Erzählung meint. In anderssprachigen Ländern gar nicht gibt. Dort existiert meist westlich speziellere oder allgemeinere Begriffe. Zum Beispiel in englischen Fairy Tale. Deswegen ist man dazu übergegangen, den durch die Brüder Grimm international bekannt gewordenen Begriff Märchen auch weltweit zu benutzen. Aber auch im Deutschen ist die Vielfalt der Erzählungen, die sich unter dem Oberbegriff Märchen tummeln, so groß und die Grenzen in andere Bereiche so fließend, dass sich Märchenforscher, ja, da gibt es auch wirklich auf einen Begriff wie eigentliche Märchen geeignet haben. Das meint sozusagen, dass die märchenhaftesten Märchen. Diese definieren sich vor allem über die Abgrenzung zu verwandten Gattungen wie der Sage, die Legende, der Fabel, dem Schwank und dem Mythos. Jetzt möchte ich einige Merkmale hier erwähnen. Sie haben einen klaren, einfachen Aufbau und laufen oft in mehreren Episoden ab. Sie zeichnen sich durch eine verspielte Leichtigkeit aus. Der belehrende Moment spielt, wenn überhaupt, nur eine geringe Rolle. Es herrscht es selbstverständlich nebeneinander von Wirklichkeit und Nichtwirklichkeit. Besonders eine geringe Rolle wird viele überraschen, die von Rotkäppchen und der Wolf und die 7 Geißlein ausgehend glauben, dass Märchen vor allem dazu da sind, kleinen Kindern eine nützliche Anzahl von Verhaltensregeln mit auf den Lebensweg zu geben. Bei den meisten Märchen ist das aber eher weniger der Fall. Auch mit dem Begriff Märchen eng verknüpfte erscheidene Begriffswendungen, wie es war einmal oder lebten glücklich bis an ihr Ende, sind zwar durchaus nicht untypisch,
kommen aber weniger oft vor, als man gemeinhin glaubt. Außerdem machen ein Anfangssatz und eine Endphrase noch kein Märchen. Zum Beispiel mein Lieblingsfilm ist Aladdin und Wunderlampe und die Wunderlampe. In diesem Märchen Aladdin ist ein armer Straßenkind, der seine Zeit damit verbringt, Lebensmittel vom Marktplatz in der Stadt zu stehlen. Seine Abenteuer beginnen, als eines junges Mädchen trifft, das zufällig Prinzessin Jasmin heißt, die von ihrem verrückten, aber entfremden Vater verzwungen wird, zu heiraten. Aladdin Glücks ändert sich plötzlich, als eine magische Lampe aus der Höhle der Wunder holt. Was unabsichtlich bekommt, ist ein lebenslustiger Geist, der nur seine Freiheit haben möchte. Sie wissen nicht, dass der finstere Berater des Sultans Zafar seine eigenen Pläne für Aladdin und die Lampe hat. Zum Schluss würde ich sagen, dass Märchen so sehr zu unserem kulturellen Erbe gehören, dass selbst Menschen, die nie ein Märchenbuch in der Hand hatten, Sätze wie Großmutter, warum hast du so große Zähne? Oder Spiegeln an der Wand. Wer ist die Schönste in ganzem Land? Treffsicher dem richtigen Märchen zuordnen können. Das Märchen in unserem Breitengrad so populär geworden ist vor allem dem Bruder Grimm zu verdanken, die viele der bekanntesten Menschen gesammelt haben, in eine ansprechende Form brachten und für die Nachwelt achieved. Ja, das ist alles von meiner Seite. Dankeschön. Vielen lieben Dank für so eine Erklärung. Also, Freunde, dann würde ich auch, ich habe gesagt, dass in Indien gibt es vielleicht nicht so viele Märchen, aber wenn wir Mahabharat sehen, dann sagen wir das als Legend oder Märchen. Es gibt ja auch dann etwas, was man nicht glauben würde. Es gibt sowas und es gibt übernatürliche Kräfte auch. Ja? Was denken Sie? Ja, Sie haben recht. Also, aber ich würde mal sagen, in der Legende wurde immer die Ritter, es wird immer um die Ritter gesprochen, also der in den Krieg teilgenommen haben und das Leben. Ja, bitte. Wir hören jetzt nicht weiter. Hallo? Vielleicht gibt es etwas Technisches. Wir können nicht Sie gut hören. Das ist ja interessant, dass es gibt immer einen Ritter, der kämpft, der im Krieg teilnimmt. Aber in Mahabharat, dann haben wir so viele Ritter, die alle kämpfen gegeneinander und dann sollte das vielleicht Legend sein. Aber dann gibt es auch Kleinigkeiten, es gibt auch dazu andere kleine Geschichten, die auch Mahabharat so interessant machen. Es gibt so viele kleine Geschichten, vielleicht Hunderte, Tausende. Und dann, es gibt immer auch übernatürliche Kräfte. Zum Beispiel Abhimanyu. Ist im Leibe der Mutter und immer noch könnte er alles hören. Das könnte man nicht glauben. Ja, weiter bitte, Suminder. Inzwischen hatten wir nicht. Ja, kein Problem. Die Verbindung war schlecht. Also, wie Shogun Khan gesagt hat, das wurde von dem Bruder Grimm
alles verfasst. Und die Wurzeln liegt wieder in dieser Epoche, die ich gestern darüber gesprochen habe, aber das war nicht ausführlich. Aber ist es okay, wenn ich etwas über diese Epoche spreche? Wenn wir über die Literatur sprechen, dann ist es ein bisschen notwendig. Natürlich. Das Historische. Natürlich. Okay. So, eigentlich, also in dieser Epoche, die politische Hintergründe in Deutschland also war so schlecht. Also Napoleon, der Franzose war, er hat einfach hier, also in Deutschland gekommen und er wollte alles beherrschen, die ganze Welt. Und das, mit diesem Motiv hat er auch Deutschland also annektiert. Und die Rhein, die eine sehr berühmte Fluss in Deutschland ist, er hat Rhein annektiert, die Grenze von Rhein und auch die westliche Deutschland. Und einige Teile waren damals wurden von dem Heiligen Römischen Reich, also sie waren unter Heiligen Römischen Reich. Und das war die Zeit, also in 1806, glaube ich, also bin ich mir nicht sicher über das Jahr. Und das war die Ende des Heiligen Römischen Reichs. Das heißt, jetzt Napoleon ist hat die Macht ergriffen und er hat das ganze Land also beherrscht. Und dann kommt diese Identitätskrise in Deutschland, dass die Leute haben angefangen zu sprechen, dass wer sind wir? Also er ist ein Franzose, er hat einfach nach Deutschland gekommen und hat das ganze Land annektiert. Und was ist unsere nationale Identität? Und weil Deutschland eine Kulturnation genannt wurde und deswegen war die Kultur auch ins Gefahr geraten. Und jetzt also dann gab es viele Befreiungskriege und also das war die Zeit, wenn einfach die Autoren haben gedacht, dass jetzt wollten wir unsere Identität selber prägen und sie haben angefangen einfach zu schreiben, nicht über die Gegenwart, sondern der Vergangenheit, weil sie haben das gedacht, die Vergangenheit die schönste Zeit war, also die man als Mittelalter-Epoche nennt. Und sie haben dann gedacht, dass wie im Mittelalter über die Legende, über die Ritter gesprochen wurde, jetzt sollten wir das auch machen, aber in den verschiedenen Sinne. Das heißt, Märchen sollten wir fangen zu verfassen. Und dann kommen diese Brüder Grimm, die gedacht haben, dass wir sind jetzt zurück zur Ursprung gehen und diese Märchen wurde also sie haben einfach den Menschen getroffen und sie gehört und einfach die ältere Menschen, besonders die Großmütter, also die älteren Frauen und ältere Männer, und sie wollten einfach die Information holen, das über die Märchen, weil sie selber wissen viel, aber das war nicht das Ganze, das sie brauchen musste, um die Bücher zu verfassen, zu schreiben. Und dann, also sie haben diese Entscheidung getroffen, dass was volkstümlich war, was nur also im Wort war, sollten sie das einfach in Schrift bringen. Und dann haben sie angefangen, also diese Märchen zu schreiben. Das ist der Hintergrund. Und deswegen ist es Flucht von der Gegenwart zur die Vergangenheit. Genau, richtig. Und diese Grimm-Brüder also wollten schon die Kultur retten. Sie hatten auch Angst, dass wir also verlieren unsere schönen Geschichten. Und jetzt sind die Menschen, alte Menschen lebendig, aber nach einiger Generation wird das dann verschwindet. Also sie haben auch in Zeitungen also Anzeige erstatten lassen und viele Menschen haben ihnen gleiche Geschichte auch unterschiedliche Weise geschrieben. Und dann sie haben schon gesagt, dass wir dürfen schon etwas ändern. Manchmal wir hören auch ein bisschen anders, weil die Menschen im Kopf das erinnern, aber dann alle erinnern nicht gleich. Und im Laufe der Zeit wird das auch ein bisschen geändert, manchmal komplett verändert.
Ja. Ja, aber sie haben das alles nicht verändert. Also einige Sachen haben sie auch abgeschrieben und deswegen, also später in ihrem Leben gab es auch einen Prozess, also ein rechtlicher Prozess gegen diese beiden Brüder. Und also das und sie haben also nicht versucht, nur die Märchen von den Europa zu sammeln, sondern auch von überall der Welt wollten sie das schreiben, was bekommen. Und deswegen, also es gibt auch eine indische Märchen, der sie auf Deutsch übersetzt haben. Das ist der König vom Goldenen Berg. Also das ist die also Geschichte von Patna. Also ich habe vergessen, was sagt man Patna. Vorher war Patila etwas so. Und also damit wollte ich sagen, dass sie haben versucht, einfach die Information von der ganzen Welt zu holen und einfach eine Komplettverfassung zu machen. Genau, natürlich. Also sie haben nicht total geändert. Also sie dürfen das auch nicht. Aber ich sage nur, dass die Geschichten wurden dann unterschiedlicherweise geschickt. Und dann manchmal gab es auch Lücken. Und sie logisch und bildreich zu machen, sie haben auch das darüber bearbeitet. Sie haben die Geschichten bearbeitet. Das ist logisch, natürlich. Genau. Und ich würde mal sagen, also nach dem Gespräch, wenn Sie Zeit haben, also gehen Sie auf diese Website Grimmwelt, .Kassel. Also das ist super schön. Als ich in Deutschland war, also meine Universität, also ich war nur in Deutschland wegen dieser Epoche. Und in der Exkursion, Sie haben uns auf dieses Museum also mitgenommen und sie haben so wunderschönweise ihre Kultur bewahrt, dass es gibt also was sagt man Wall, also Mauer, die gepolstert sind und auf diese gepolsterten Mauern kann man die Geschichte hören mit den verschiedenen Sachen. Es gibt kleine Zimmern, in denen jede Handlung wird so schön dargestellt. Also das ist wunderschön. Auf die Webseite kann man das auch sehen. Ja, das versuche ich ja am Ende. Und in Weihnachtszeit in Deutschland gibt es so viele unterschiedliche Bühnen. Da kommen die, also fast in großen Märkten, die Kinder kommen und dann hören und auch sehen diese Geschichten, Märchen, meine ich. Okay, wer ist jetzt dran? Hallo. Ja, bitte, Rishabh. Ja, immer wenn ich eine Märchen lese, fühle ich sehr magisch mich. Ich vorstelle mir, dass wie es wäre, wenn ich in einen Märchen gehe. Und das ist eine super hochinteressante Thema für mich, weil ich auch so viel fantasiert und auch ich mag einige Märchen viel. Und was überrascht mich ist vielleicht die sprechenden Tiere und Pflanzen, Zwerge, Riesen, Hexen, Feen, Drachen und andere Fabelwesen. Und diese alle Sachen gehören zum selbstverständlichen Personen von Märchen. Und typisch für die Figuren ist, dass sie scharf, kontrastiert sind, schön oder hässlich, gut oder böse, tapfer oder feige, schlau oder dumm. Ohne Verbindung zur Zeit verstehen sie es, zwischen Wirklichkeit und Zauberwelt zu wechseln. Und zum Beispiel symbolische Zahlen, die sieben Raben, 7 Geißlein, 7 Zwerge und so weiter. Oder die drei Wünsche
und so. Und besonders Farben wie Gold prägen die Märchen. Die Geschichten erzählen zumeist von der glücklichen Lösung eines Konfliktes. Ein Protagonist erlebt allerlei Abenteuer, Schicksalsschläge oder Läuterungen, um danach gestärkt daraus hervorzugehen. Es war einmal werden Fasten Volksmärchen eingeleitet und oft beenden Kinder einen Märchenvortrag, selbst mit der hoffnungsvollen Formel. Und wenn sie nicht gestorben sind, so leben sie die noch heute. Und beides unterstreicht die völlige Losgelöstheit eines Märchens von Raum und Zeit und seine allgemeine Gültigkeit. Und ich möchte sagen, dass was macht das europäische Märchen aus? Ich möchte diese Fragen antworten. Und nach der Frage kann man speziell für das europäische Märchen doch eine Anzahl von feststehenden und typischen Merkmalen ausmachen. Held oder Heldin ist meist ein ganz normaler Mensch, der sich zu Beginn des Märchens einer Schwierigkeit ausgesetzt sieht, die es zu bewältigen gilt. Das ist oftmals eine Notlage, eine gestellte Aufgabe oder ein Bedürfnis. Um sein Ziel zu erreichen, kann der Held dabei alle existenziellen Fakten des Lebens, wie zum Beispiel Kampf, Tod, Schädigung, Heilung, Hilfe und Intrige durchleben. Außerdem kommt er mit einer Vielzahl von jenseitigen Figuren und Mächten in Berührung. Der Held selbst ist oft ein isolierter Außenseiter, was durch extrem Außerlichkeiten, hässliche Version oder Eigenschaften dumm schlau noch einmal hervorgehoben wird. Und unter die Märchen auch beibrachte einige Moral und die Kinder schon, die Märchen hilft Kinder zum Schlafen und so in Indian Kultur auch haben wir so viele Märchen und ich denke, dass vielleicht die europäische Kultur hat diese von Indien ausgenommen und zuerst ich möchte sagen, dass die Kinder fühlen sich sehr Angst und ängstlich und auch manchmal sie konnten nicht schlafen. Dann in Indien unsere Großmutter und Mutter dann erzählen eine Märchen und dann das Kind kann einfach schlafen und er auch vorstellt sich, dass er wird auch so in der Futur werden und er bezieht sich auf die Vorstellung und wahrscheinlich sind sich die meisten Menschen darüber einig, dass Märchen eine Moral enthalten. Der Zuhörer meist als Kind gedacht, soll nach dem guten Ende der Geschichte wieder ein Stück besser auf das Leben vorbereitet sein. Als Musterbeispiel wird oft das Märchen von Rotkäppchen genannt, welches die Kinder davon warnt, vom geraden Weg abzukommen und den Verlockung des Verführers nachzugeben. Dabei wird jedoch übersehen, dass sich aus vielen Märchen beim besten Willen keine so vordergründige Moral herauspressen lässt. Und Märchen mit explizit belehrtem Charakter wie Rotkäppchen oder die 7 Geißeln
gehören zu den genannten waren und Schreckmärchen und sind wahrscheinlich von Armen und Kindermärchen extra zu diesem Zweck erdacht wurden. Ich möchte jetzt meine Lieblingsmärchen oder kann man sagen eine Lieblingsmärchenfilm. Ich möchte das hier erwähnen. Das heißt Harry Potter und seit Kindheit habe ich Harry Potter geschaut und jetzt auch manchmal schaue ich die ganze Filme, die ganze Serie, die 8 Episoden und im Großen, ich möchte hier eine Zusammenfassung bringen. Im Großen und Ganzen geht es in den 7 Bänden von Harry Potter über genau diesen Titelhelden und jungen Zauberer. Harry Potter ist Schüler des Internats Hogwarts und muss sich dort Jahr für Jahr und Band für Band neu beweisen und gleichzeitig gegen den bösen Magier Lord Voldemort kämpfen. Doch etwas verbindet die beiden. Als Lord Voldemort der mächtigste Zauberer des Landes war, tötete er die Magiereltern von Harry und versuchte eine anschließend bei ihm selbst. Der Flug scheiterte und Lord Voldemort zerstörte sich beinahe selbst. Der 15 Monate alte Harry Potter hingegen überlebte und kam mit einer blitzförmigen Narbe auf der Stirn davon. Er lernte mit seinen magischen Fähigkeiten umzugehen und baut sie aus. Außerdem lernt er viele neue Personen und Orte kennen. Und mit der Komplexität der Handlungen steigen auch die Konflikte und Probleme. Nicht nur mit dem Unterhaltsalltag muss Harry zurechtkommen, sondern auch mit den bösen Zauberkräften, die es in der Magierwelt gibt. Und immer wieder müssen sich Harry und seine Freunde gegen die Machenschaften und Angriffe von Lord Voldemort wehren. Und so kommt es zu einem andauernden Kampf zwischen Harry und dem bösen Magier, denn Harry ist ein Sieger und der die dunkle Macht brechen kann. Ja, danke, das ist alles von meiner Seite. Sehr schon. Also wir haben dann ja auch ein bisschen Geschichte gehört. Danke, vielen lieben Dank. Okay, noch jemand bitte? Ja. Ja, Nisha, bitte. Ein Nachteil der wesentlichen Märchen ist, dass sie falsche Erwartungen von der Welt setzen. Infolgedessen ist kompliziert manchmal für die Kinder zwischen die Realität und Fantasie zu unterscheiden. Es ist auch ein Problem mit Mädchen, wesentlichen Mädchen. Also Problem mit Märchen, nicht Mädchen, meinen Sie? Ja. Okay, Shubham, du bist... Tut mir leid, Mädchen. Nein, vielleicht haben Sie richtig gesagt. Ich könnte auch falsch hören. Okay. Nein, ich habe gesagt Mädchen, ja. Okay, ja. Also Shubham, du wolltest was sagen. Ja. Bitte schon. Heutiges Thema ist Literatur. Es Literatur gibt viele System. Arten von Literatur, wie zum Beispiel Epik, Roman, Märchen, Fabel und Theaterstück. Es gibt viele. Aber wenn wir sprechen über Märchen, im Märchen umfasst nur Fantasie oder es geht die Magie oder gibt es magische Personen. Es geht immer die magische Sachen, ich denke. Und es gibt das Gute und das Böse. Das Gute kämpft mit dem Böse inzwischen und am Ende das Gute besiegt das Böse. Aber am Ende sagt die Märchen uns eine ethische Aspekte und moralische Dinge. Wir haben
in India nicht mehr Märchenbücher, aber wir sind berühmt für die Fabel. Fabel wie zum Beispiel Panchatantra und es gibt zu viel. Und für Märchen wie zum Beispiel, wir haben wirklich gar nicht so viele Bücher als Märchen, aber wir kennen alle schon Sonpari und Chota Bhim auch kann Märchen sein, Märchengeschichte sein. Und wenn Saini Sir haben gesagt, dass Mahabharat kann, ich denke, es kann nicht Märchen sein, aber es ist ein Epic. Es ist die Geschichte der Indien. Und im Mahabharata erzählt der Hauptschauspieler Krishna die kleine Geschichte inzwischen, aber die Geschichte können Fabel sein, nicht Märchen. Und zum Schluss möchte ich sagen, Märchen, die sind gut und sie nicht bedeutet nur für die Kinder. Es besonders für Erwachsene, Jungen und natürlich für alle, wer die mögen. Dankeschön. Ja, vielen lieben Dank. Ja, natürlich, Mahabharat ist nicht Märchen. Ja, es gibt hunderte Geschichten. Also ich habe nur einfach gesagt, dass einige klingen wie Märchen. Also es gibt etwas Wunderbares, Magisches, die man vielleicht nicht glauben würde. Solche Kräfte hat man vielleicht in der Realität nicht. Also so habe ich es ja gesagt. Okay, ja, wer next? Wir wollen auch eigentlich in der Realität. Wir gehen immer ferne von der Realität. Wir suchen einen Partner und dann wir wollen, dass er sollte ganz anders sein, aber er sollte auch Mensch sein. Wie ist das möglich, mein Gott? Also wir wollen etwas Magisches. Wenn jemand sagt, er ist normal, dann wir sagen, oh, dann ist er vielleicht nicht interessant. Okay? Also wir wollen eigentlich etwas anderes. Was für Chota Bhim kann es Märchen sein? Chota Bhim, also wenn Sie über Bhim sprechen, dann sprechen Sie indirekt dann wieder über Mahabharat. Okay? Also Mahabharat, ja. Ja, Seicentric Figur kann man sagen, richtig. Wenn Sie über Bhim sprechen. Also in der Realität gab es vielleicht jemand, Bhim, und dann Bhim könnte ein Legend sein. Er hat die Kämpfe, ja, er hat gekämpft und dann, ja. Entschuldigung, ich möchte eine Frage stellen. Ich möchte wissen, wo kommt diesen Märchen her? Und wie hat man sich so vorgestellt, dass er eine so fantasiert und erst einmal und so geschrieben? Das finde ich sehr neugierig zu wissen. Also ich würde mal sagen, dass wenn wir über den Ursprung sprechen, dann gibt es keine bestimmte Ursprung. Die waren die Folkpoesie, die zwischen den Generationen nur also beim Sprechen weitergeleitet haben. Also aber die Grimm-Brüder, die waren der erste, also die daran gedacht haben, dass was also in der Gesellschaft gibt, sollten wir das verfassen für unsere zukünftige Generation. Also die Märchen sind volkstümlich, also sie waren nur im Wort in der Gesellschaft seit Jahrzehnten lang existierten, aber der Ursprung weiß niemand. Genau. Darf ich bitte? Ja, bitte. Gerne bitte. Ja. Grimm-Brüder haben Märchen geschrieben und das ist in unseren sogenannten neuen Welt. Aber in diesen Märchen sind da seit Ewigkeit. Wir haben das die genaue Zeitpunkt nicht bis jetzt recherchiert. Also ich würde hier sagen, dass Märchen sind da in jeder Kultur. Also es gibt
wir können das nicht sagen, dass Grimmbrüder sind Väter von Märchen. Nein. Nein. Über die westliche Märchen, ja, nicht indische, also über indische Märchen, ehrlich nicht. Ich habe nur in Bezug auf Ja, es war nicht klar für uns, dass wenn du das wiederholt gesagt hast, haben wir diese, das Märchen ist in Deutschland gegründet. Nein, wir haben unsere Geschichte, unsere Märchen, unsere Epoche. Wir sind eine sehr, sehr reiche Kultur und wir haben Panchatantra und andere sind seit ewig mehr als Panchatantra ist auch auf Sanskrit oder diese ursprüngliche Sprachen. Wie in Tamil haben wir auch Märchen. So, Tamil ist eine von den ältesten Sprachen der Welt. Das ist gleich wie alt wie Sanskrit. Also in Tamil haben wir Märchen. Das bedeutet, Tamil sollte die älteste Märchen. Auf Tamil sollte die älteste Märchen sein. So Märchen, die Eigenschaften von Märchen meines Erachtens wäre, das ist fantasievoll. Hier es gibt keine Hauptfiguren, zum Beispiel jede Geschichte haben ihren eigenen Helden, sogenannte Helden. Das könnte auch Tiere und Pflanzen sein. Und das ist hauptsächlich für Kinder. So diese vier Eigenschaften würde ich als die Haupteigenschaften von Märchen erwähnen. Und wir bitte, Mahabharat darf man hier nicht erwähnen. Das ist ein Epoch. Hier sollte man das nicht erwähnen. Märchen sind Panchatantra oder anderen kennen wir ihre Sohn Pari und anderen kommen unter diesem Thema. Ja, vielen Dank. Ja, aber dann, Entschuldigung, Frau Iyer, also Sie sagen, Mahabharat sollte man hier nicht erwähnen. Natürlich, das ist Epos, aber dann in diesem Epos gibt es hunderte Geschichten und einige Geschichten könnte man überhaupt nicht glauben. Was sind dann sie? Also, das ist nur meine Frage. Ja, bitte. Das ist Mythologie, also die man auf Indien Mithya. Ja, mythologische Geschichte und hier ist es mit Religion so eng verbunden, dass wenn du daran fragst, ärgere ich mich auch. Aha. Nein, also wir glauben natürlich, wir respektieren unsere Religion und alles, das ist schon da. Mit hohem. Ich darf solche dumme Fragen stellen, weil ich eine andere Kultur bin. Oh mein Gott, ja. Andere Religion. Aber nein, keine Fragen sind dummer. Ja, Fragen sind Fragen. Ja, Antwort kann dumm sein. Antwort kann dumm sein. Ja, genau. Und also Kamla, du hast recht. Also ich habe Grimm-Brüder nur in der Bezug auf die deutsche Literatur gesprochen. Ja, also über die indische, nur hier klar vorbringen, dass diejenigen, die das als ursprüngliche Väter von nein, das ist nicht. Das war deine Meinung, haben wir so gehört, ja? Okay, weil ich habe nur das so angenommen, dass hier, also sprechen wir nur über die deutsche Literatur, also buchstechnisch, das ist also sprechen wir über das weite Feld, also nicht nur begrenzt sich auf die deutsche Literatur, sondern auch die Weltliteratur, kann man sagen. Entschuldigung, habe ich jetzt etwas gefunden, würde ich mit euch teilen.
ich habe die Antwort gefunden und ja, ich stimme mit Frau Kamla zu und sie hat total recht. Und die Antwort kommt so, dass im Jahr 1859 stellte Theodor Benfey im Vorwort seiner Übersetzung der indischen Erzählung Panchtantra die Theorie auf, dass ein Großteil der europäischen Märchen aus abgewandelten indischen Märchen besteht. Deswegen sei der Ursprung des Märchens in Indien zu suchen. Und allein die Erfindungen der Tiermärchen gesteht er den Griechen zu. Die Verbreitung der Märchen erfolgt per Wanderung durch anhaltende kriegerische Auseinandersetzung mit arabischen und islamischen Mächten und durch die lange und wechselhafte Herrschaft der Mongolen im europäischen Raum. Die Brüder Grimm waren die ersten, welche die Ursprungstheorie der Märchen entwickelten. Diese ist die ganz vor ihrer ideellen Vorstellung des Märchens im romantischen Sinne geprägt. Danach entspringen alle Märchen demselben Ursprungsherd. Bei diesem handelt es sich um einen nicht näher definierten Ursprungsmythos, eine Art Urformbarung und die Märchen sind die und den Volkern verbreiteten und veränderten Bruchstücke dieses Urmythos. Alles klar. Okay, also das hast du ja gerade gefunden. Gut, danke schon. Wer noch? Ich möchte teilen, dass in der Kinderheit habe ich eine, kann man sagen, eine Film oder so, das war auch eine Märchen, das heißt Shakalaka Boom Boom. Und der Junge hat eine Bleistift mit ihm und der zeichnet etwas und das bekommt im Real. Das war sehr magische Dinge für mich. Ich habe auch so vorgestellt, ich habe mir so vorgestellt in der Kinderheit. Aha, okay. Ja, natürlich, wir haben von unseren Kulturen solche Geschichten schon in der Kindheit ja gehört und sehr gut genossen. Und heute, vielleicht hören die Kinder auch noch. Oder sie brauchen gar keine, sie sehen direkt im Internet. Okay, noch jemand? Gaurav ist auch da. Gaurav, willst du etwas darüber sprechen? Wir haben noch 2-3 Minuten. Wir können dich nicht hören. Oh, ja, vielleicht gibt es heute noch technischen Fehler. Den Tag hattest du ja auch. Okay, ja, vielleicht. Ja, Jitendra. Können Sie mir jetzt Ja, hören? jetzt können wir hören. Wunderbar, danke. Ja, ich habe es vergessen, meine Mikros anzuschalten. Alles klar. Aber ich habe sehr gut gehört und viele Ideen sind wirklich neu für mich. Und ich bin der Ansicht, dass Märchen sind unsere Erwartungen, Träume und Hoffnung, die wir in der real Welt nicht erfüllen kann oder wir erwarten diese Träume zu erfüllen. Und ja, die alten Märchen hat etwas zu tun mit unserer Historie und sie waren auch verbunden mit unserer Kultur. Und das Ziel war, dass die Kinder können ihre Erhaltung haben, können ihr genießen haben, können sich genießen und auch mit der Kultur und Tradition und Überlieferung sich verbinden. Aber jetzt haben die Märchen wechselt und sie sind verändert, weil jetzt die Kinder sind nicht interessiert
die Kinderinteressen sich nicht für Kultur oder indische Historie. Sie wollen die Welthistorie und die Weltkultur lernen. Und es gibt auch einige Veränderungen mit der Welt, Lebensstil, dass wir sollen eine gemeinsame Welt ausbauen. Und wir sollen in dieser Welt leben. So einige Menschen werden jetzt verloren und wir müssen die weglassen und die neue Gesetze für Gemeinsamkeit und gegen diese Imperialismus muss geschrieben sein. Muss geschrieben werden. Ja, genau. Du hast recht. Also heutige Generation interessiert sich nicht so viel für unsere alte Geschichten, Traditionen. Da hast du recht. Eigentlich zum ersten Mal war ich sehr überrascht. Ich war also im Jahr 2011 bis 2013 bei Amity Universität. Ich habe da Deutsch unterrichtet. Also in einem Unterricht habe ich sowas über Mahabharat erwähnt und viele Studenten, also Ingenieurwissenschaft studierten sie. Sie haben gesagt, dass sie wissen nicht viel von Mahabharat und einige sagten, sie haben gar nicht darüber gehört. Mein Gott, das war für mich ein Schock. Und in Kommenten nächste Klassen habe ich absichtlich darüber gesprochen, damit ich ein bisschen Interesse wecken konnte. Das ist ja die Wahrheit heutzutage. Vielleicht das hat auch mit unserer Fähigkeit zu tun, weil ich habe einmal meine Neffe diese gleiche Mahabharat-Gedicht erzählt und er hat diese Gedichte schon gehört über Krishna und Vasudev und andere. Und nach dem Gedicht hat er mich eine sehr interessante Frage gestellt. Er hat mich gefragt, dass warum hat Kansa Vasudev und ihre Frau in die gleiche gedacht, wenn er es gewissen hat, dass die erste Kind von Vasudev wird ihm töten. Und ja, ich habe keine Antwort. Die Kinder sind sehr intelligent. Und vielleicht ist es auch mit uns zu tun, dass wir kennen nicht, welche Situationen in diesem Fall passiert. Und warum hat diese Situation sowieso passiert. Wenn wir nicht so viele Informationen darüber haben, dann vielleicht können wir diese Informationen nicht weiterleiten. Genau, ja, richtig. Also nicht nur mit den Lerner, auch mit der Lehrer zu tun. Ja, natürlich. Warum hat Samsung so gemacht, ist auch mit seinem Karma zu tun. Er konnte das nicht vorstellen, sich nicht vorstellen, dass so etwas passierte. Das war in seinem Karma. So deswegen hat er das gemacht. Deswegen müssen wir auch für Klarheit bitten. Ja? Und Klarheit von unserem Wort, das gesprochene Wort sollte auch klar sein. Deswegen zum Beispiel Kumbhakarna hat für Schlaf, das war ein Aussprache. Ne? So Klarheit im Denken, Klarheit beim Sprechen ist auch ganz wichtig. Genau, ja, richtig. Also manchmal suchen wir die Antwort, wir reisen die ganze Welt und wir wollen vielleicht eine Antwort suchen. Das alles ist eigentlich mit Vorstellungen zu tun. Manchmal wir haben gar keine Idee und wir suchen überall und dann etwas liegt bei uns. Etwas liegt vielleicht schon im Herzen oder im Kopf. Plötzlich gibt es Antwort auch. Also, ja, warum eigentlich?
Ja, Jitendra spricht und dann ist die Zeit. Ja, Ja. schon. Ja, ich habe nicht gewusst, ja,